Himmlische Superhits auf Radio SAW. Damit Kennedy stand im Herbst 2019 gerade am Anfang einer großen Tournee. Nach den ersten größeren Auftritten hat die Pandemie auch ihm einen Strich durch die Rechnung gemacht. Die Enttäuschung und die Frage, was erzwungene Veränderungen auch in den Beziehungen eigentlich bedeuten, die hat der ihre dann in seinem im Juni 2020 erschienen Song Giants verarbeitet. Wir waren Giganten. Wann haben wir aufgehört? Sag einfach das Wort und ich bin dein. Du weißt, dass ich nie vergessen habe. Sie sind nicht einfach plump aufeinander bezogen, die Pandemie und die Liebe. Die Schnittmenge, um die es damit kann, die in Giants geht, ist vor allem die Veränderung. Die passiert, obwohl man sie gar nicht, aber auch ganz und gar nicht will. Sinnbildlich dafür steht die Sehnsucht, es möge doch alles wieder so sein, wie es mal war. Geniale, coole Zeiten. Er und sie, zwei Giganten. Heute Erinnerung. Nur Erinnerung? Die Hoffnung und der Schmerz haben in mir gelebt. Aber im Dreck liegt oftmals Gold. Ich habe mir nie die Zeit genommen zu sehen. Aber ich wusste von seinem Wert, als du neben mir gelaufen bist. Und als meine Hand in deine gepasst hat, wie ein Vogel den Wind finden könnte. Nicht nur Erinnerung, denn damit kann er die Ahnt das Neue, das Gold im Dreck. Der abgedroschenste Spruch dafür hieße vielleicht, in jeder Krise liegt eine Chance. Plump, abgedroschen, ja. Aber trotzdem war. Apropos trotzdem. Trotzdem, das ist das letzte Wort in diesem Song. Denn bei aller Bereitschaft, die Veränderung zu akzeptieren, das gigantisch Schöne als Erinnerung zu akzeptieren, die Liebe, die ist ja letztlich doch geblieben. Die Sehnsucht sogar gewachsen. Denn, ach, sagt das eine Wort und ich bin dein. Denn ich liebe dich trotzdem. Wir waren Giganten. Aber ich liebe dich trotzdem. Immer noch liebe ich dich trotzdem. Aus der Kirchenredaktion Oliver Weiland, Radio SRW. Wie hest der Kirchenredaktion, reinges Untertitelung des ZDF, 2020